so ein Mann rausgeht. Jetzt los. Andere Runde, gleiche Runde. So, mit raus. Oh. Das ist der Fuß an. Das sehe ich. Oh. Fuß raus ist. Oh, Lehrer? Nein. Natürlich. Ja, dann mach doch jetzt noch. Das ging doch eben auch mal. Ja, ich stand da. Henrik, da fest. Ja, los. Los geht's. Ja. Ey, wenn wir noch so. Alter, Björn, das war eine Spitze. Ey, wir fahren noch eine Runde. Tuff. Der fällt mit. Schau, die will so fest. Ja, das ist was. Also, hier, wir müssen jetzt